Ich ruhe in Gott. Lasst uns gemeinsam beten. Ich ruhe in Gott. In all seinem Frieden. In dieser lieblichen Stille. Ich ruhe in Gott. Beschützt, sanft getragen, zärtlich ummantelt. Ich ruhe in Gott. Auf immer und auf ewig. Das reine Sein im Gewahrsein unseres Vaters. Ich ruhe in Gott. Tief berührt. So gesehen. Im Lichte leuchtend. Der Christus strahlt in all seiner Natürlichkeit. Ich ruhe in Gott. Du ruhst in Gott. Wir als das gesamte Universum ruhen in Gott. Jetzt. Liebevoll schaut der Vater auf seinen Sohn. Auf sein geliebtes Kind. Gott liebt durch uns. Amen. Ich ruhe in Gott. Amen. Amen.